Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Im heutigen Video zeige ich euch, wie ihr diesen Cardigan näht. Wundert euch nicht, das ist jetzt Größe L. Der ist ein bisschen zu groß für mich, aber er soll schon oversize und lässig sein mit eingearbeiteten Taschen hier. Einfach kuschelig, super zum drüberziehen im Herbst und Winter. Ich habe hier auch noch eine Variante mit Grobstrich genäht, sieht auch mega cool aus. Also man kann es sowohl aus einem etwas feineren Strick als auch einem Grobstrick super gut machen und es ist auch perfekt für Anfänger geeignet, denn es hat nur ganz, ganz wenig Schnittteile und ist deswegen auch ratzfatz genäht. Wenn ihr euren Stoff dann gewaschen, getrocknet und gebügelt habt, können wir die Schnittteile auflegen. Ich habe sie mir jetzt schon mal so hingelegt, wie im Zuschneideplan gezeigt. Ich habe das Rückteil hier genau an den Bruch gelegt. Da solltet ihr hier oben auch genau darauf achten, dass es genau am Bruch liegt und ihr da nicht zu viel Weite drin habt. Nicht, dass dann nachher die Teile nicht mehr aufeinander passen. Dann haben wir hier das obere Vorderteil, das wird dann dahinter gelegt. Dann den Ärmel und dann kommt noch das untere Vorderteil. Das kann ich hier noch gar nicht richtig auflegen, weil die leider alle hintereinander gelegt werden müssen. Das ist halt ein schöner, voluminöser Cardigan und ja, der hat ein bisschen Stoffverbrauch. Wichtig ist beim Vorderteil, dass ihr da kontrolliert, dass die vordere Kante hier, wo der Fadenlauf auch ist, parallel zum Bruch und parallel zur unteren Kante hier verläuft. Genau wie auch beim Ärmel und beim anderen Vorderteil, hier beim Rückteil, da ist es natürlich schon im Bruch, weil wir es ja direkt da dran gelegt haben. Um zu kontrollieren, ob eure Teile im Fadenlauf liegen, nehmt ihr euch ein Maßband und misst dann einmal von oben von der Kante oder von unten von der Kante bis zum Fadenlauf. Das ist in dem Fall hier die vordere Kante. Einmal oben und einmal unten. Und dann seht ihr schon, ob es im Fadenlauf ist. Gegebenenfalls korrigieren und dann könnt ihr ausschneiden. So, und dann fehlen hier bei den Teilen noch die Knipse. Da würde ich euch empfehlen, das immer mit solchen Markierstiften zu machen und nicht die Kanten einzuschneiden, weil man da gerne mal zu tief schneidet. Also ich markiere die immer mit einem Stift. Am Vorderteil haben wir hier oben einen Knips, an der Schulter, einem Armloch und unten jeweils 2 am Taschenbeutel. Und dann markieren wir uns noch die beiden Punkte für den Taschenbeutel, damit wir wissen, wo wir lang nähen müssen. Dann haben wir hier das Rückteil, da haben wir einen Punkt, den wir markieren müssen für den Halsausschnitt, einen Knips an der Schulter, einen Doppelknips im Armloch und an der Seitennaht auch nochmal 2 und dann knipsen wir auch noch die hintere Mitte. So, und tatsächlich fehlt mir jetzt hier ein bisschen Stoff. Stellt euch einfach vor, der Stoff wäre länger, denn uns fehlt jetzt noch der Ärmel. Der kommt dann dahinter. Hier messt ihr auch wieder aus den Fadenlauf parallel zum Bruch, dass der genau parallel ist. Und dann wird dahinter noch das untere Vorderteil gelegt und auch das muss dann wieder mit dem Fadenlauf parallel zum Bruch sein. Und dann könnt ihr das auch ausschneiden und die Knipse markieren. Wir haben hier am Ärmel einen Knips im vorderen Armloch, einen an der Schulter, einen Doppelknips im hinteren Armloch und 2 Knipse am Saum. Und am unteren Vorderteil haben wir hier unten einen Knips und auch hier oben. Und dann wieder die beiden Punkte für den Taschenbeutel und hier am Saum auch nochmal einen Knips. Ich habe hier das obere Vorderteil und das untere Vorderteil und diese Teile legen wir jetzt rechts auf rechts aufeinander, so dass
die Kanten bündig liegen. Und dann näht ihr einmal von der vorderen Kante hier bei 0,7 cm bis hier vorne vor mit einem elastischen Gradstich. Und das macht ihr von der anderen Seite auch, von der Seitennaht, einmal bei 0,7 cm bis zum Punkt hier vorne. Danach könnt ihr dann mit der Overlock einmal diese komplette Kante hier schließen. Wenn ihr keine Overlock habt, könnt ihr mit dem elastischen Gradstich auch einmal hier die komplette Kante bei 0,7 cm schließen. Ihr habt dann hier einen Eingriff für die Tasche, die in dieser Naht verschwindet. Als nächstes versäubern wir dann die vordere Kante, wenn ihr eine Overlock habt. Wenn ihr keine Overlock habt, würde ich ehrlich gesagt bei einer Maschenware einfach die Kante offen lassen, weil das franzt ja nicht aus. Achtet beim Versäubern mit der Overlock immer darauf, dass ihr die rechte Seite des Stoffes oben habt, denn die rechte Seite der Overlocknaht ist auch immer schöner als die linke. Ich habe jetzt hier mein Rückteil und da legen wir jetzt rechts auf rechts die Vorderteile drauf. Wir nähen dann nämlich jetzt erst die Schulternaht aufeinander, dafür haben wir hier auch einen Passknips. Und dann haben wir hier einen Punkt auf dem Rückteil. Bis da näht ihr, lasst die Nadel im Stoff, dreht dann das ganze Teil weiter und näht dann hier das kurze Stück Halsloch an. Und dabei trifft jetzt dann die Naht, die wir eben genäht haben, diese kleine kurze Naht, trifft dann jetzt auf die hintere Mitte vom Rückteil. Also wir machen quasi jetzt hier einmal so einen Knick. Wir schließen diese Naht dann bei 0,7 cm. Das würde ich jetzt erstmal mit einem elastischen Gradstich tun. Danach könnt ihr das dann noch mit der Overlock versäubern. So, ich bin jetzt hier an der Schulternaht, da starte ich jetzt erstmal. Schaut, dass die Knipse hier genau aufeinandertreffen und dann zeige ich euch gleich, wie das hintere Halsloch genäht wird. So, ich bin jetzt hier fast am hinteren Halsloch angekommen. Ihr näht jetzt so weit, dass diese beiden Punkte hier genau aufeinandertreffen und in diesem Punkt lasst ihr dann die Nadel stecken und dann drehen wir danach das Teil. Ich habe jetzt hier die Nadel in den Markierungspunkt stecken. Jetzt kann ich mich ein bisschen neu sortieren, die Teile ein bisschen neu anordnen, denn jetzt kommt die Naht, trifft hier auf das Rückteil auf den Knips. Die sollten aufeinander liegen und dann schaut, dass auch die Kanten hier bündig sind. Dafür müsstet ihr wahrscheinlich den Fuß ein bisschen anheben, dass ihr wieder 0,7 cm zur Kante nähen könnt. So, und wenn ihr in der Mitte angekommen seid, dann können wir das gleiche auch wieder bei der zweiten Hälfte des Armlochs machen. Ihr näht wieder bis zum Markierungspunkt, lasst die Nadel da drin stecken und danach drehen wir dann die Teile. So, Nadel drin stecken lassen, die Schnittteile ein bisschen sortieren, Füßchen wieder runter und dann nähen wir weiter. Und ich mache das dann auch immer so, dass ich mir schon mal die nächsten Knipse suche und eine kurze Längenkontrolle mache, ob das hier alles aufeinander passt. Dann kann man böse Überraschungen ein bisschen vermeiden. Als nächstes kommt dann die vordere Kante dran. Die klappen wir nämlich einfach an den Knipsen hier unten und hier oben um. Somit halbieren wir hier oben die Strecke und wir können das Ganze jetzt einmal bügeln. Das ist jetzt hier ein angeschnittener Beleg, den wir nur noch umbügeln müssen. Und wenn ihr das alles euch hingelegt und gebügelt habt, dann könnt ihr die Strecke hier an das hintere Halsloch legen und gemeinsam versäubern. Als nächstes nehmen wir dann die Ärmel an. Dafür haben wir jetzt hier das Armloch und da legen wir jetzt rechts auf rechts den passenden Ärmel auf. Ihr erkennt das hintere Armloch an dem doppelten Knips. Da habt ihr dann auch passend einen am Ärmel. Und vorne im Armloch ist ein einfacher Knips und ein Knips des Ärmels kommt auch auf die Schulter. Ihr könnt dann den Ärmel bei 0,7 cm annähen mit der Overlock oder wie gehabt mit einem elastischen Stich an eurer Nähmaschine. Nun nähen wir die Ärmelabwärtsnaht. Dafür legen wir wieder Vorder- und Rückteil rechts auf rechts aufeinander und wir halbieren dann auch den Ärmel.
Und dann können wir einmal den Ärmel und die Seitennaht in einem schließen. Das könnt ihr auch wieder mit der Overlock machen oder wie gehabt mit einem elastischen Stich an eurer Nähmaschine. So sieht der Cardigan jetzt aus. Es fehlen nur noch die Säume an den Ärmeln und hier am Rumpf. Wir starten mal mit denen hier am Rumpf. Da klappen wir jetzt einmal den Beleg, den wir hier nach innen gebügelt haben, einmal um. Und dann steppen wir in Höhe von 2 cm den Beleg rechts auf das Vorderteil. Danach könnt ihr dann einmal den kompletten Saum rundherum versäubern mit der Overlock und auch die Ärmelsäume versäubern. Und wenn ihr dann schon dabei seid, könnt ihr auch gleich die Ärmel- und Rumpfsäume bügeln, einmal 2 cm nach innen und dann können wir alle Säume absteppen. So, der Cardigan ist fertig. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Nähen. Wenn ihr jetzt noch Fragen oder Anregungen habt, schreibt mir gerne an christina@bara-studio.com. Abonniert auf jeden Fall meinen Kanal hier, denn dann verpasst ihr nie, wenn ich ein neues Videotutorial hochlade. Gebt mir einen Daumen hoch und wenn ihr Bock habt, folgt mir auch gerne bei Instagram. Da findet ihr mich unter bara_studio. Da poste ich jeden Tag Stories, Beiträge, stelle neue Stoffe vor, Livestreams etc. pp. Also ich würde mich auch freuen, wenn du mir da folgst.